Berlin, vorletzte Folge der Staffel 1 der Sempeljagd. Berlin bekannt für Techno, Nightlife, Großstadt, Beton, Historie etc. Und ich bin jetzt hier in dem ersten Part in der Innenstadt unterwegs. Ich werde ganz viele Sehenswürdigkeiten abklappern. Brandenburger Tor, Kurfürstendamm, Alexplatz. Es war noch der Weihnachtsmarkt auf dem Alex etc. pp. Von dem her gibt es da einiges, auf was man sich freuen kann. In dem Sinne, viel Spaß beim Glotzen. Boah, ist das kalt. Okay, ich glaube Berlin, da werden mal wieder ein bisschen mehr Samples gejagt. Ich habe mies Bock. Es hört sich einfach übel geil an. Man hört einfach auf 200%, also das ist echt krass. Wir haben jetzt noch ein bisschen Zeit, bis wir einchecken können. Dann geht's zum Hotel, raus in die Stadt. Bis später. Passt. Gehen wir nach Berlin. Nachtsession, so beginnt's. Ich hab Bock. Pommes ganz frisch gemacht. Probieren wir auch. Zimmer und Tour. Ich bin gerüstet, gewappnet. Performance-Modus ist an. Die ersten Aufnahmen habe ich gerade schon gemacht und dann gehen wir heute ein bisschen auf Touri-Stops, Reichstagsgebäude, nachher noch Alexanderplatz, Fernsehturm. Ja Mann, ich habe einfach voll Bock, Berlin zu erkunden. Weiter geht's, Aufnahmen machen. Ich ja einmal draufdrücken, oder? Ja? Okay, am Zaun entlang ratschen. Und los. Okay, jetzt mit Ring über Zaun. Mit Fuß auf Sand ratschen. Wenn man diesen Rahmen sieht, mit diesem Record oben links, dann sind es die Sounds vom Field Recorder, die ich recorded habe. Also man hört da zum Beispiel bei dem Fußratschen ganz deutlich zum Teil den Unterschied zwischen Mikrofon von der Kamera und Mikrofon natürlich vom Field Recorder. Also. Ist echt ein gutes Echo gewesen. Ja, gehen wir zum Alex. Alex. Ambience über Spree. So, kurzer Pitstop. Wir waren gerade im Brandenburger Tor, Bundestag, Reichstagsgebäude, wollten dann eigentlich noch zum Fernsehturm laufen. Laufen ein bisschen der Nase nach und auf einmal kommen wir so ums Eck. Da ist schon unser Hotel. Ja, und dann jetzt haben wir kurz einen spontanen Pitstop gemacht. Ich habe nämlich auch mein Dings tatsächlich vergessen. Hier, mein Schlegel, den hatte ich vorher vergessen einzupacken. Jetzt geht's zum Fernsehturm, Alexanderplatz. Kurz 5 Minuten Pause und dann geht's weiter. Bis gleich! Ah, ist lieber cool. Bisschen undercover unterwegs. Wir packen kurz das Zeug ein. Ich bin mir halt nicht ganz sicher. Okay. Aber die eine oder andere Story kennt man halt auch. Okay. Gehen wir lieber auf Nummer Vorsicht beim Coddy. Ja Mann, wegen dem ich packe kurz mein Stuff ein. Und schauen wir, was da einfach so geht. Kreuzberg, bisschen Späti-Kultur mitnehmen. Fett. Tag 1 vorbei, einige Stops abgeklappert, die wichtigsten waren direkt mal im Sack. Ich war nämlich auch schon seit 9 Jahren nicht mehr in Berlin, das letzte Mal 2016 in der 11. Klasse.
und war dementsprechend selber persönlich auch übel hyped auf die Stadt. Was hat sich so geändert? Der riesen Techno-Hype, der in den letzten Jahren aufgekommen ist. Wie hat das so ein bisschen auch die Leute, keine Ahnung, vielleicht verändert, dass sie sich anders kleiden? Da kann ich schon sagen, Berlin geht schon ab. Also, da habe ich eine gesehen, die hatte eine Tischdecke so als Cardigan und so shit. Das war schon echt witzig. Unfassbar Multikulti, die Stadt. Aber ich fand's übel nice und richtig geil, sowas einfach wieder in so einer Großstadt zu sehen. Berlin lebt, das hat man gemerkt. Hallo meine Freunde. Berlin Tag 2 für die 7. Samplejagd-Folge. Heute steht auf dem Plan nochmal die gleichen Stops wie gestern abklappern und dann geht es noch auf den Kurfürstendamm. Wir haben jetzt gleich Szene, für uns geht es jetzt gleich weiter. Erstmal Espresso Cappuccino trinken. Ja? Dauert das besser. Braucht man kurz am Morgen Kickstart am Tag. Geht aus. Hassi, da geht dein Herz auf, wenn du sowas siehst, oder? Grüße gehen raus. Sowas habe ich zum Beispiel bei dem Hamburg-Track mit drin. So ein Ratschen. Time gestretched, dass es so langsamer war und dann hattest du so ein Knacken und das hast du dann so als Ambience benutzt. Mit dem war ein bisschen cooler, mit dem hat sich irgendwie ein bisschen cooler angehört. Diese eine Szene, Digga, Vögel, Bahn, Alexanderplatz, Leute, Musiker, Junge, das ist so dermaßen Großstadt-Vibe. Oh, vielleicht sogar. Oh, guck mal. Oh, nice, das habe ich gesucht. Das habe ich gesucht. Es gab einen Löffel dazu. Gekauft, oder? Okay. OG, Mauerstück, ohne Übermalung. Krass, da ist was los, absolut. Okay, nice, bisschen Kultur mitnehmen, immer wichtig. Safe. Richtig ruhig hier. Drüben Halligalli, hier gar nichts. So, jetzt laufen wir aber wieder chillig zurück. Richtung Berg, ein tagsüber, wie es aussieht. Da hab ich Bock. Okay. Also 14 Uhr, sonntags, die Schlange ist gefühlt 200 Meter lang, geisteskrank. Ja, haben wir das Ding jetzt auch mal gesehen. Da kommen wir heute Nacht wahrscheinlich nochmal her. Der ist hier.
Junge, da kannst du ja hier noch so chillig 3 Stunden, was weiß ich noch, ein bisschen vorglühen oder keine Ahnung, einfach noch ein paar so wie der eine Box mitnehmen und Party machen. Ich meine, man hört ja noch nicht mal was. Okay, jetzt versuchen wir so wenig Dreck wie nur möglich mitzunehmen. Ich glaube, das geht so. Okay, chillig. Also, Gleis 2. Nehmen wir die U3. Hallisches Tor. Und los, 8 Stockwerke. So, kleiner Pitstop. Heute hatten wir auf jeden Fall auch einiges auf dem Plan, und zwar die gleichen Stops wie gestern. Das Brandenburger Tor, Reichstagsgebäude, Alexanderplatz. Ersten Abstecher ins Berghain machen. Die Schlange war gefühlt 200 Meter lang, aber es war schon mal ganz interessant, das zu sehen. Dann waren wir noch am Kurfürstendamm, sind kurz am KaDeWe noch vorbeigelaufen. Ja Mann, und dann sind wir eigentlich auch schon wieder zurück, straight up. Kurz ins Hotel, nachher geht's weiter, noch eine kleine Nachtsession. Jetzt aber noch 2-3 Stunden chillen, nachher was futtern und dann, ja Mann, geht's nochmal raus. Sonntagabend checken wir nochmal die Lage ab. In dem Sinne, bis später. So, jetzt ist erster Stop auf jeden Fall Richtung Berghain. Da mal einen kleinen Tag-Nacht-Vergleich starten, mal gucken, was da jetzt so geht, ob die Schlange immer noch 200 Meter lang ist. Danach noch chillig Potsdamer Platz, da waren wir noch gar nicht. Dann war es das für den heutigen Tag. Noch ein paar Abschlussaufnahmen noch mitnehmen. Ich packe meine Jazzbesen ein und lasse den Schlegel daheim. Das ist Einsatz, Digga. Alter. Ja, wir waren gerade noch am Berghain, aber irgendwie war bei uns beiden dann noch so die Ehrfurcht am Start und wir sind dann einfach nur kurz vorne direkt am Eingang einmal ein bisschen vorbeigehuscht und haben so ein bisschen hochgespiegelt. Wir haben das jetzt auch nicht groß gefilmt, sondern haben halt einfach nur so mal kurz den Vibe mitgenommen. War trotzdem mal ganz interessant. Jetzt sind wir auf jeden Fall wieder daheim. Wir haben es 1:10 Uhr. Ja, morgen 12 Uhr auschecken. Bis dann. Guten Morgen aus Berlin. Wir haben noch eine knappe Stunde zum Auschecken. Dann geht es noch auf einen kleinen Abstecher auf den Alexplatz. Und zwar will ich eine Runde Kettenkarussell fahren. Wenn die Zeit noch reicht, noch Riesenrad. Für auch viel mehr ist heute leider auch gar keine Zeit, denn der Zug fährt auch schon um 3:30 wieder am Bahnhof. Bis gleich. Passgenauigkeit at its finest. Geisteskrank. Das ist so geil. Ich musste wieder an diesen Halb-Mensch, Halb-Nase-Moment denken. Halb Mensch, halb Nase. Das Lied von den Bäumen. Honigkuchen, Pferdprinzen ist am Start. Wir sind im Riesenrad. Los geht's. Vielen Dank. Bitte schön. Schönen Tag noch, guten Appetit. Danke. Nichts droppen. Da sind wir. S-Bahn zum Hauptbahnhof. Berlin war auf jeden Fall geil. Aber ich muss echt sagen, Berlin gibt so viel zu entdecken. Da kannst du gefühlt einen ganzen Monat verbringen. Du hast immer noch nicht alles gesehen. Von dem her freue ich mich echt schon auf den nächsten Trip. Aber ja, für den Trip war es das jetzt. Easy in dem Sinne. Man sieht sich. Bis zum nächsten Mal. Und genau deshalb gehe ich nochmal nach Berlin. Wie ich gerade schon gesagt habe, innerhalb von einem Monat hat man gefühlt immer noch nicht alles gesehen. Deshalb ist Berlin auch in Part 1 und in Part 2 aufgeteilt.
Jetzt hat man gesehen, in Part 1 hauptsächlich Innenstadt, die ganzen Sehenswürdigkeiten abgeklappert, Brandenburger Tor, Kurfürstendamm, Alexanderplatz etc. pp. Und in der zweiten Folge geht es dann nämlich ein bisschen ins Umland von Berlin. Dementsprechend, ja, steht noch einiges auf dem Plan. Jetzt noch ganz viel Spaß bei den Abschlussminuten und in dem Sinne sieht man sich in der letzten Folge der Sampeljagd. Ich habe jetzt schon Bock und bis dann. Was? Geh nach Berlin. Nachtsession, so beginnt's.